Grüezi und hallo bei Swiss Laundry V4000. Ich habe vorgestern eine Miele geholt, eine Softronic W3521CH. Die stinkt wie ein alter Iltis, wie wenn Klamotten in einem feuchten Plastiksack wochenlang drin waren. Aber sonst, sie hat den Fehler F10. Ich habe nichts festgestellt, habe ihn gelöscht. Die Maschine läuft, zieht Wasser und schleudert. Die Stoßdämpfer sind ziemlich sicher platt. Denn seht ihr die Kratzer hier? Die sind von der Trommel, die halt hier anschlägt oder angeschlagen hat. Werde ich dann noch wechseln. Aber erst werde ich die entstinken. mehr gleich später, wenn ich die dann starte. Ah ja, hier drüben läuft noch die W400. Schön warm. Ist wahrscheinlich kurz vorm Abkühlen. Ja. Und die ist schön leise, schleudert gut. Und eben, wird jetzt dann entstunken. So, weiter geht's im Text. Jetzt schmeiße ich hier einen Geschirrspülerpflege-Tab rein und einen Waschmaschinenreiniger-Tab. Und dann habe ich noch, hier habe ich einen Entkalkungstab. No. Mit einer Hand auffummeln. Ja. Geschafft. So, drin damit. Klappe zu. 95. Wasser plus und. Nö. Feuer frei. Fensterspülung geht auch. Die Wasserweiche ist ein bisschen laut. Aber sie spült ein, wo sie soll. Alles gut. Jetzt erstmal reinigen lassen und dann werde ich sie dann mal aufschrauben und schauen, was die Dämpfer so sagen. Aber eben. Die werden platt sein und umsonst hat es hier nicht angeschrammt. Sie hat 6700 Stunden. Was eigentlich nicht so wahnsinnig viel ist. So. Die soll jetzt schön vor sich hinwaschen und sich säubern. Bis später. So, erste Wäsche gemacht. Bäh, das Vieh müffelt immer noch. Also, auf ein neues. So, kurzer Zwischenbericht. Die Maschine wurde wahrscheinlich zum Färben von Wäsche benutzt. Das Wasser war ganz schwarz. Sie ist jetzt am Spülen. Ich habe es leider verpasst. Aber sie stinkt schon nicht mehr so. Und ja, werden wir mal abwarten. Also die Stoßdämpfer sind definitiv durch. Die sind boom, boom, boom. Die sind nichts mehr. Die hängt in den Federn und die gehören getauscht. Ja. Ich lasse sie dann später gleich nochmal laufen mit Waschmittel, um die wirklich sauber zu kriegen.